Also das Ding macht echt Spaß. Ne, sowohl von den ganzen Beleuchtungsdingern her, als dass der auch recht leise ist, finde ich. Also wenn ich jetzt mal den Turbo voll aufmache, der läuft jetzt schon. Also ich kenne lautere. Also soweit ist das alles voll und ganz im grünen Bereich. Für die Kohle unschlagbar.